Von Generation zu Generation das Rezept weitergeben Dem Vater zuhören, der Mutter zuhören, das Handwerk lernen Das Wasser zum Roggen und dazu Salz Drei Tage dem Teig, seit jeher Ohne Chemie backen ist sich Zeit nehmen Das schenkt einem Brot und seinem Geschmack Entfaltung Gutes will Weile haben Wer dann kostet, schmeckt das Bewährte Lernt die Vielfalt kennen Jede Scheibe eine neue Welt Jede Scheibe Jede Scheibe Jede Scheibe